Glück auf Schalker und herzlich willkommen hier auf Currywurst und Dosenbier zu den S04 News. Gute Nachrichten für alle Schalke-Fans und vor allem auch für alle Fans der Knappenschmiede. Ein weiteres Talent hat den Sprung aus der U23 zu den Profis geschafft. Henning Matriaccini hat einen Lizenzspieler-Vertrag bei den Knappen bis zum Ende der Saison 2023-2024 unterschrieben. Der 21-Jährige gehört ja bereits seit einigen Wochen zum festen Bestand des Teams von Cheftrainer Dimitrios Gramozis. Schröder, unser Sportdirektor, sagte dazu, Henning hat in den vergangenen Wochen gezeigt, dass er bereit ist, für sein Ziel zu arbeiten, dadurch hat er sich einen neuen Vertrag verdient. Wir freuen uns, dass er sich in dieser Spielzeit und auch darüber hinaus bei uns weiterentwickeln wird. Auch Matriaccini freut sich, dass sein Weg auf Schalke weitergeht. Ich bin glücklich und dankbar, dass ich heute einen Lizenzspieler-Vertrag unterschrieben habe. Ich möchte den Verantwortlichen für ihr Vertrauen danken. Matriaccini kam ja im Jahr 2020 vom Liga-Konkurrenten SV Lippstadt 08 in das U23-Team der Königsblauen für die Mannschaft von Trainer Thorsten Fröhling. Er absolvierte letzte Saison 34 Partien in der Regionalliga West und sein Profi-Debüt gab er ja schon in der letzten Saison 2020-2021, als er 23 Minuten vor Schluss im Heimstuhl gegen Eintracht Frankfurt eingewechselt wurde. In der aktuellen Saison kommt der Defensivspezialist bislang auf zwei Einsätze. Eigentlich war Matriaccini in der Vorbereitung gar nicht ein Profikider mit dabei gewesen, aber durch einige Ausfälle in der Abwehr sowie in der Länderspielpause hat er sich dann beweisen dürfen. Kein rechter Verteidiger, vor allen Dingen spielen, aber eben auch flexibel in einer 3er-4er-Kette agieren und hat nun sich also sein Profi-Vertrag verdient. Somit folgerichtige, logische Entscheidung. Glückwunsch Matriaccini und dann gucken wir mal, wie die nächsten Wochen und Monate weitergehen werden. Eure Meinungen dazu gerne mal in die Kommentare und dann sehen wir uns im nächsten Video wieder. Macht's gut, ciao und Glück auf an alle Schalker! Musik